Hallo, heute möchte ich schnell ausgewählte Musiktitel meinem iPad Betriebssystem 7.04 hinzufügen. In den iTunes-Einstellungen habe ich die automatische Synchronisation Verhindern angehakt. Mein iPad ist angeschlossen, iTunes ist geöffnet. In der Seitenleiste wird das iPad angezeigt. Haken bei manuell verwalten. Die ersten beiden Titel sollen von einer Musik-CD hinzugefügt werden. In den Einstellungen habe ich angegeben, dass CDs nicht automatisch zur Mediathek hinzugefügt werden sollen, sondern nur wiedergegeben werden sollen. Dazu lege ich jetzt die Musik-CD ein. Die CD wird in der iTunes-Seitenleiste angezeigt. Ich klicke auf CD importieren. Es öffnen sich weitere Dialogfenster, die ich mit OK bzw. Senden beantworte. Weil ich aber nur bestimmte Titel importieren möchte, entferne ich die Haken der Titel, die nicht importiert werden sollen. Leider gibt es das CD-Cover nicht automatisch. Das muss ich später selber hinzufügen. Die in die Mediathek importierten Titel werden mit einem grünen Haken versehen. In der Seitenleiste klicke ich jetzt auf Zuletzt hinzugefügt. Anschließend wähle ich die beiden Titel aus. Die markierten Titel ziehe ich jetzt mit Drag and Drop auf das iPad in der Seitenleiste. Es erscheint die Anzahl der Titel und ein grünes Plus. Das Synchronisationssymbol dreht sich. Ebenso kann ich einen Song bzw. Mediendatei von einer externen Festplatte in meinem iPad hinzufügen, ohne dass ich diese erst in die iTunes Mediathek importiere. Ich wähle die Mediendatei im Finder aus und ziehe sie mit Drag and Drop auf das iPad in der Seitenleiste. Das Synchronisationssymbol dreht sich, der Titel wird importiert. Und zur Kontrolle ein Blick auf mein iPad. Ich öffne die App Musik und hier ist der Song, den ich mit Drag and Drop importiert habe. Wenn Ihnen das Video gefallen hat, dann Daumen hoch. Ich freue mich über Likes auf Facebook und oder Teilen dieses Beitrags. Und wer das Ganze nachlesen will, findet diese Infos auch auf meiner Website.